Musik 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 Ja, hau rein Wem Hau rein Ja, es ist GTA Das dauert erstmal ein paar Stunden bis es Fertig geladen hat So zwei, drei Stunden Anzahl der Runden zwei, Willy Ich nehm wieder den Ich nehm wieder den, Italy Und mein Einhorn Ich nehm wieder den Neurokasten Einhorn, Einhorn, Einhorn Yay Ladezeiten Wuhuuu Los geht's Einen schönen Pink, ne? Ich hab wenigstens die Crewfarbe noch dran Aber du Pink Sehr männlich, sehr sehr männlich Heißes Pink, bitte Oh, ich hab voll verkackt Ich auch Obwohl ich auf Go Perfekt Gespeedet habe Aber nein, denkt sich das Rennen so Nö, diesmal nicht Du hast es in den letzten 100 Rennen geschafft Diesmal schaffst du es nicht Richtiges Arschloch-Spiel Verpiss dich, geh mal vom Arsch weg Jetzt mal wenn ich mal gewinne Ich komme Schon wieder Windschatten an Verpiss dich Ich fahr hier Du Arsch Tja Ciao Das war so'n geiles Stand Ich bekomme nur 25 Experience Willst du mich verkackern? Das war für mich zu überholen Nein Wer hat die erlaubt? Nein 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 Scheiße Ich hab die Kurve verkackt Das kann auch nicht angehen Halt die Fresse Ich find's gut Ich find's nicht gut Alte Sieht aus wie so'n richtiger Darm da oben Und es geht nochmal ein Kackhaus hoch Wer denkt sich sowas aus Das kann ja wohl nicht wahr sein Nein Verdient Au, ich freu mich, ich hab' Ich wollt' das so reinhaut Was? Nein! Oh Mann, hier wird man abgebremst Huiiii Alte Jetzt weiß ich auch warum Der Part ist geil Warum schon wieder bremsen, alter, really? Weil's steil rund geht Ich find's geil Ich find's geil Yeah, jetzt geht wieder Haus hoch Huiiii Boah, das hätte schief gehen können Hoch Haus Boah Ja, du ne schlechte Witze Sonst bin ich dafür bekannt Ich mach' schlechte Witze Nimm mir nicht das weg, was ich nur kann Ja, dann mach's auch Gigi Kommt ne Frau bei den Arzt Sehr witzig, ne? Sooo Oh mein Gott Darfst du mal warten? Nein Aber dafür brauch ich Unfälle Ich hab grad'n scheiß Unfall gebaut Also das reicht schon Wenn du dich endlich aufholst Bist du scheiße Ich hab' auch grad einen gebaut Deswegen, und schon wieder einen Hey, Runde 2 Juhu Ich muss mehr driften in den Kurven Ja, ich werd' davon abraten Das macht dich nur langsam Boing Runde 2 Digga, so nah bist du an mir dran Scheiße, ich muss aufholen Warum gibts hier nicht den Rocket Voltage? Dann wär' ich schon längst weg Ok, Korven nehmen Müsste ich auch mal ein bisschen näher Ich fahr' viel zu rabiat Da brauchen wir noch einen Unfall Hab' ich gerade Also Schilma Ich stand grad' an der Wand dran Und ich fall' auf'n Dach Scheiße So, jetzt bist du schon mal eingeholt Verpiss dich bloß Ciao Verpiss dich bloß, ey Nee, das seh' ich nicht ein Und ich flieg' schon wieder vorbei Was ist'n das für'n Scheiß? Ey, die ganze Zeit First Try geschafft Und jetzt so'ne Scheiße, ey Nee, find' ich nicht witzig Hehehe Oh, Third Try und die Scheiße, funktioniert erst Richtiger Müll Also schöne Ange, dass wir ihn jetzt hier bei jedem Punkt hinlegen Und du fährst dann jeder rein Ja, total, wird's auch viel nützen der er kommen von solch wirklich mal lernen das schnitzel ich bin gegen die kante hatte ich eben auch aber ich bin hinter dir ja da kannst du auch gerne bleiben ich komme ja ich hätte auch ohne dieses wissen weiterleben können aber danke ich weiß jetzt schon die folge wird heißen brutale kommt jetzt sind abspritzende penis und rote kreise und clickbait im titel wir sind jetzt youtube milliardäre dadurch wir machen ab retten und die ganzen anderen spaß vielleicht ich bin mir noch nicht so sicher ja okay geil ich seh dich da wegfliegt ciao halt die gosch oh nein jetzt ist er durch diese scheiß fehler auf der ersten platz und rechte ich glaube als nächstes kommt das ziel kann das sein ja kann's ja kommt hoi dir doch gut da ist er drin get what he said ich will es mir gar nicht vorstellen scheiß kopfkino ey sechs minuten ja komm eine geht noch ach du scheiße der drei verlor du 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 ARD Text im Auftrag von Funk